Hm. Hallo und herzlich willkommen zu unserer heutigen Pure Morning Session. Mein Name ist Swantje und ich freue mich riesig, dass du dich entschlossen hast, heute mit mir auf deine Matte zu kommen. Und das Thema, wozu ich dich heute einladen möchte in dieser Praxis, ist reinzuspüren in diese Qualität von Balance, von Gleichgewicht. Und was Gleichgewicht für jeden von uns ist, kann ganz unterschiedlich sein und kann ganz individuell sein. Und da gibt es aber immer diese verschiedenen Pole, zwischen denen sich ein Gleichgewicht bewegen kann, zwischen Ruhe und Aktivität, zwischen Anspannung und Entspannung, zwischen dem mehr im Außen sein und mehr bei dir im Innen sein. Und meine Einladung heute, wenn das mit dir resoniert, ist, da für dich nochmal reinzuspüren. Wie ist das heute für dich? Was bedeutet heute in diesem Moment und nicht morgen oder gestern oder übermorgen, sondern wirklich jetzt gerade in diesem Moment, was bedeutet da für dich Gleichgewicht, in Balance zu sein? Und das kann super individuell und ganz verschieden sein, je nachdem, wo du gerade in deinem Leben bist, was da gerade aktuell ist, was dich da gerade bewegt. Und ja, das ist heute meine Einladung an dich. Und wir starten heute im Stehen. Das heißt, du darfst auf deiner Matte oder wo auch immer du bist, einmal ins Stehen kommen. Und komm hier einmal in einen hüftbreiten Stand. Guck mal, dass deine Füße parallel nach vorne ausgerichtet sind und deine Füße unter deinen Hüften sind. Und dann zieh hier einmal alle 10 Zehen zu dir nach oben, sodass sie sich von der Matte lösen. Und dann nach und nach beginnst du beim kleinen Zeh deine Zehen wieder auf der Matte abzusetzen. Als erstes der kleine Zeh, der vierte Zeh oder auch Ringzeh, wie ich gerne sage, der mittlere Zeh, der zweite Zeh und schließlich den großen Zeh. Und schau mal zu deinen Füßen, wie viel satter, wie viel breiter die jetzt in der Erde aufgefächert sind. Und von hier bring eine Hand einmal auf deinen unteren Bauch, eine Hand auf deinen unteren Rücken und spür mal, wie dein Becken hier steht. Und lass ganz sanft dein Steißbein hier hinten mehr Richtung Erde ziehen, sodass sich hier vorne deine Körpermitte sanft aktiviert. Dadurch spürst du vielleicht auch, dass deine Oberschenkel sich aktivieren, deine Kniescheiben sich ein bisschen nach oben ziehen und fester werden. Und da hebt sich dieses Fußgewölbe auf der Innenseite von deinen Füßen sanft an. Und mit dieser Aktivierung in deiner Körpervorderseite und deinem Steißbein, das sanft nach unten zieht, spürst du vielleicht schon, dass du ganz anders stehst als eben noch. Und dann lass hier noch einmal die Schultern mit dem Einatmen weit zu deinen Ohren hochkommen, mit dem Ausatmen nach hinten unten sinken. Noch zweimal so ein über vorne zu deinen Ohren hoch und aus nach hinten unten. Noch einmal ein über vorne, aus nach hinten unten. Lass die Handflächen sich nach vorne drehen, sodass sich dein Brustkorb weiten kann. Schulterblätter ziehen, deinen Rücken herab. Und wenn du magst, dann schließ hier sanft deine Augen oder lass deinen Blick weich vor dir auf die Erde fallen. Und genauso wie sonst im Sitzen, lass uns auch hier mit 3 tiefen Atemzügen erstmal ankommen, erstmal landen in unserer Praxis heute. Atme dazu tief ein in deinen Bauch, deinen Brustkorb. Kurzes Halten am höchsten Punkt und atme lösend aus über deinen geöffneten Mund. Tief ein durch deine Nase. Lösend aus. Vielleicht ist da ein Seufzen, ein Hauch und ein Geräusch, das mit dem Ausatmen dich verlässt. Atme ein durch deine Nase. Atme noch ein wenig mehr Luft ein. Und noch ein wenig mehr. Und dann halte hier für einen Moment am höchsten Punkt. In dieser Weite, in dieser Leere. Für noch 3, 2, 1. Atme lösend, seufzend aus. Lass dich hier noch einmal in deinem Stand ankommen. Beginn einmal deinen Atem seinen ganz eigenen Rhythmus finden zu lassen.
Und dann dein Gewicht, deinen Schwerpunkt ganz sanft von vorne nach hinten zu verlagern, von den Zehenspitzen in deine Fersen und zurück. Und von links nach rechts, von deinen Fußaußenkanten in die Innenkanten. Für mich ist es immer einfacher, so etwas mit geschlossenen Augen zu machen. Vielleicht geht es dir ähnlich. Ich kann dann besser spüren, wahrnehmen, was jetzt gerade ist. Und meine Sinne sind vom Außen, von dem, was um mich herum passiert, mehr zu den Empfindungen und Erfahrungen meines Körpers, meines Nervensystems, meines Geistes, meines ganzen Seins nach innen gezogen. Wenn offene Augen hier aber angenehmer für dich sind, dann ist natürlich auch das herzlich willkommen. Und vielleicht sind da kleine Kreise oder ein leichtes Pendeln, was hier entsteht, von vorne nach hinten, von rechts nach links. Lass deinen Atem ruhig und gleichmäßig dabei weiter ein- und ausfließen durch deine Nase. Kiefer entspannt, Lippen gelöst, Stirn weich und Schultern, die deinen Rücken herabgleiten. Und dann lass diese Pendelbewegung nach und nach kleiner werden. Immer kleiner, kleiner, mehr und mehr zu deinem Schwerpunkt, zu deinem Mittelpunkt wandernd und kommend. Bis du hier irgendwann in ein paar Atemzügen in der Stille landest. Und nimm ganz bewusst einmal wahr, wie sich dieser stabile, aufrechte Stand in der Unbeweglichkeit für dich gerade anfühlt. Kannst du spüren, wie deine Füße die Erde berühren, wie sie gut in dieser verankert sind. Wie dein ganzer Körper, deine Wirbelsäule Richtung Decke, Richtung Himmel strebt. Wie der Aktivität bis in deine Fingerspitzen ist und doch stehst du hier entspannt. Dann bring deinen Fokus noch einmal zu unserem Thema heute. Zum Thema von Gleichgewicht, von Balance. Und spür noch einmal rein, lausch noch einmal in dich hinein. Was bedeutet das jetzt gerade für dich in diesem Moment? Vielleicht ist da ein Gefühl, ein Bild, ein Gedanke, der sich zeigt. Atme hier noch einmal ruhig und gleichmäßig ein. Lösend aus. Mit dem nächsten Einatmen lass deine Arme weit über die Seiten, über deinen Kopf kommen. Leichte Rückbeuge, wenn du magst. Handflächen berühren sich und ausatmend zieh die Daumen, deine Körpervorderseite bis runter vor dein Herz. Einatmend, heb die Arme über die Seiten, streck dich. Und ausatmend, zentrier dich in deiner Mitte, in deiner Körpervorderseite, Anjali Mudra. Einatmend, heb die Arme über die Seiten. Und ausatmend, Hände sinken vor dein Herz. Schieb dein Brustbein gegen deine Daumen. Spür deinen Herzschlag gegen deine Daumen. Lass deine Schultern noch einmal weich sinken. Und nimm dir deinen Fokus, deine Intention für die heutige Praxis. Vielleicht ist es dieses Thema von Balance, von Gleichgewicht. Und was das für dich bedeutet. Vielleicht etwas anderes. Und dann atme noch einmal tief ein in deinen Herzraum. Füll deine Intention, deinen Fokus mit Leben, mit Prana. Und atme lösend aus. Lass die Hände sinken, rechts und links neben dich. Vielleicht bewegst du dich kurz ein kleines bisschen von rechts nach links. Und dann finde hier wieder in deinen hüftbreiten Stand, wenn du ihn kurz verloren hast. Atme ein, heb die Arme über die Seiten, Handflächen Richtung Decke. Vielleicht folgt dein Blick. Und ausatme, dreh die Handflächen Richtung Erde. Ganz langsam schiebst du die Luft, die Energie wieder nach unten, Richtung Hüften. Einatmen, die Hände heben und diesmal hebst du dich auf deine Zehenspitzen für die Dauer deines Einatems. Und ausatmen, Handflächen drehen nach außen unten
Und mit dem Ausatmen, mit dieser Bewegung, lässt du ganz sanft auch wieder deine Fersen auf der Matte landen. Einatmen, du hebst dich auf die Zehenspitzen, nimmst die Arme mit. Und ausatmend, langsam, langsam, für die Dauer deines Ausatems, lässt du dich ganz kontrolliert wieder auf deine Fersen sinken. Hände kommen zu deinen Hüften. Noch 3-mal so, einatmend, heb dich hier. Finde gern auf Augenhöhe einen Fokuspunkt, ein Drishti, das dir Stabilität gibt, und ausatmend Hände und Fersen sinken. Einmal noch, einatmend, heb dich hier. Und ausatmen, ganz kontrolliert, ganz langsam, senk wieder ab. Sehr gut. Spür kurz einmal nach. Und dann von hier bringst du dein Gewicht mehr in deinen linken Fuß. Mit dem Einatmen hebst du die Arme über vorne, Handflächen zueinander, bringst dein Knie mit nach oben. Und ausatmend greifst einmal mit deinen Händen um dein Schienbein oder um deinen Oberschenkel und ziehst dein Bein Richtung Brustkorb. Kreis hier gerne den oberen Knöchel aus. Lass die Schultern noch einmal zusammenkommen, deinen Rücken herabgleiten. Wirbelsäule lang und du stehst hier aufrecht. Atme tief ein und aus. Und finde auch hier wieder deinen Fokuspunkt, dein Drishti. Ein Punkt, der sich nicht bewegt, den du als Ankerpunkt nutzen kannst für deinen Blick. Atme hier aus. Einatmend, heb die Arme über oben, lass das Knie auf Hüfthöhe kommen. Und ausatmen, die linke Hand kommt nach vorne, die rechte nach hinten. Handflächen zeigen nach rechts, Daumen nach oben. Und du gehst hier in einen Twist. Und vielleicht schaust du nach rechts zur Seite, vielleicht schaust du zu deinem hinteren Daumen. Noch für 3 Atemzüge hier. Atme aus. Einatmen, der hintere Arm kommt nach unten. Du drehst deinen Blick wieder nach vorne, nimmst beide Arme nach oben. Ausatmend, Hände vors Herz, streckst einmal das rechte Bein nach vorne aus. Atmest ein, hebst dein rechtes Bein ein bisschen höher. Und ausatmend, setzt den rechten Fuß auf der Erde ab. Sehr gut. Und dann von hier, komm noch einmal wieder in deinen Stand. Und spür den Unterschied zwischen dem rechten und dem linken Fuß. Mit dem nächsten Einatmen verlagerst du dein Gewicht in dein rechtes Bein, hebst dein linkes Knie, nimmst die Arme über deinen Kopf, Handflächen zueinander. Ausatmen, bringst die Hände um dein vorderes Knie oder hier in deine Kniekehle und ziehst auch hier wieder dein Bein zu deinem Brustkorb an. Ziehst nochmal die Schulterblätter zusammen, deinen Rücken herab. Kreis den oberen Knöchel aus, wenn du möchtest. Findest dein Drishti. Atme ruhig und gleichmäßig weiter. Dieses Spiel zwischen Balance verlieren und wieder in die Balance kommen bei unseren Balancehaltungen im Yoga. Atme hier aus. Mit dem Einatmen hebst du die Arme über vorne, lässt dein Knie auf Hüfthöhe sinken. Und ausatmen, drehst dich nach links. Rechte Hand kommt nach vorne, linke nach hinten, Daumen zeigen nach oben. Und du schaust zur linken Seite, vielleicht auch zu deinem hinteren Daumen. Und ich habe eine Wand hier, deswegen bin ich gerade nicht so gekippelt, wie ich es eigentlich wäre. Es darf hier wackeln. Noch für 3 Atemzüge hier. Kann dein Atem auch hier noch ruhig und gleichmäßig ein- und ausfließen durch deine Nase. Atme aus und einatmen, der hintere Arm kommt zu deiner Hüfte. Einatmen, beide Hände heben, du schaust nach vorne. Ausatmen, Hände vor dein Herz, streck dein linkes Bein nach vorne aus. Zehenspitzen ziehen zum Knie. Für noch einen Einatmen hier halten und ausatmen, setz ab. Schüttel einmal beide Beine aus. Komm an den Anfang deiner Matte. Atme ein, heb die Arme über vorne oder die Seiten, streck dich. Und ausatmend, lass dich sinken in eine Vorwärtsbeuge.
Einatmend, halbe Vorwärtsbeuge, deine Hände auf deine Schienbeine oder Oberschenkel, Fingerspitzen zeigen nach unten. Und ausatmen mit weichen Knien, Uttanasana, Vorwärtsbeuge. Greif dir hier gerne einmal die gegenüberliegenden Ellenbogen, beug die Knie richtig schön satt. Und vielleicht magst du ja ein bisschen vor und zurück schwingen oder von links nach rechts. Lass den Kopf, den Nacken ganz entspannt. Nimm auch hier wahr, diese Unterschiede zwischen Vorwärtsbeugen, zwischen sich nach oben recken. Kannst du auch hier ein Gefühl von Gleichgewicht entstehen lassen, von Gleichgewicht spüren. Gern nochmal zweimal lösend aus über deinen Mund atmen. Vielleicht mit einem Seufzer. Und dann löst deine Hände von deinen Ellenbogen. Einatmen, halbe Vorwärtsbeuge, gerader Rücken, Blick nach unten. Zieh die Schulterblätter zusammen. Ausatmen, ganze Vorwärtsbeuge. Beug deine Knie, zieh dein Steißbein unter dich runter. Einatmen, heb dich nach oben, nimm die Arme mit über die Seiten oder über vorne. Ausatmend, Hände kommen vor dein Herz. Bleib hier für einen Moment, spür hier nochmal nach. Super gut. Wie fühlst du dich jetzt? Was kommt dir spontan in den Sinn beim Thema Balance und Gleichgewicht? Ganz ohne das zu bewerten, ohne da eine Meinung zu haben, sondern einfach schau mal, was sich da gerade zeigt. Und vielleicht ist da auch gerade gar nichts, weil du deinen Herzschlag spürst und einfach bei dir im Moment bist. Völlig fein. Atme noch einmal ein und lösend aus. Super gut. Und dann von hier ruckel dich ein bisschen zurecht. Vielleicht ziehst du nochmal die Zehenspitzen hoch, erdest wieder alle 10 Zehen in die Matte, spürst deinen stabilen, aufrechten Stand. Und mit dem nächsten Einatmen bring dein Gewicht wieder mehr in dein linkes Bein. Heb dein rechtes Knie, lass die Arme mit über deinen Kopf kommen. Und ausatmen, bring die Hände vor dein Herz. Und dann lass von hier dein Knie nach rechts kommen und finde einmal deine Position für deinen Baum. Vielleicht sind die Zehenspitzen auf der Erde und dein rechter Fuß ist an deinem Knöchel. Vielleicht ist dein rechter Fuß an der Innenseite von deinem linken Bein, deinem linken Unterschenkel. Und vielleicht bringst du deinen rechten Fuß auf die Innenseite von deinem linken Oberschenkel. Jede Variante ist gut. Schau nur, dass du den Fuß nicht auf der Höhe deines Knies hast. Aber Oberschenkel ist fein, Unterschenkel an deinem Knöchel. Und dann finde auch hier wieder deinen Fokuspunkt, dein Drishti. Finde deine Stabilität in Vrikshasana im Baum. Und mit dem nächsten Einatmen, wenn du sie gefunden hast, lässt du langsam deine Hände Richtung Decke kommen. Breitest deine Arme aus wie Zweige, wie Äste. Und vielleicht ist da ein bisschen Wind und dein Baum wiegt sich sanft in diesem Wind hin und her. Atme weiter. Kannst du auch Fäuste machen und dann hier deine Fäuste drehen, Kreise mit den Handgelenken machen und die Hände nach unten kommen lassen. Dann in die andere Richtung drehen und deine Arme wieder aufsteigen lassen. Sei hier ein ganz verspielter Baum, der im Wind sich so bewegt, wie es sich gerade natürlich anfühlt. Und wenn du die Balance verlierst für einen Moment und rausfällst, ist das überhaupt nicht schlimm. Dann kommst du einfach wieder rein, wenn du bereit bist. Atme hier noch einmal ein und ausatmen. Bring die Hände vor deinem Herzen zusammen, zentriere dich. Lass dein Knie nach vorne kommen und dann bring deine rechte Ferse auf dein linkes Knie, auf deinen linken Oberschenkel. Beug dein Standbein und lass deinen Oberkörper gerade nach vorne kommen. Schieb dein Steißbein von dir weg, leichtes Hohlkreuz und lass dein rechtes Knie nach außen unten Richtung Matte ziehen. Und lass deinen Knöchel vom oberen Fuß, die Zehenspitzen,
zum Knie rangezogen, Fuß geflext. Noch für einen Atemzug hier tief ein. Sitz mit dem Ausatmen vielleicht ein wenig tiefer. Mit dem Einatmen richte dich langsam wieder auf. Bring dein Knie auf Hüfthöhe. Und ausatmen, streck deinen rechten Fuß nach vorne. Einatmen, noch ein Atemzug hier. Und ausatmen, setz den Fuß ab, löst die Hände, schüttel einmal die Beine aus, die Arme, alles, was du jetzt schütteln möchtest. Vielleicht ist auch so ein leichtes Hüpfen. Atme lösend aus über deinen geöffneten Mund. Und mach dich bereit für die zweite Seite. Finde wieder deinen aufrechten Stand. Erde dich gut über dein rechtes Standbein. Mit dem Einatmen lässt du dein linkes Knie auf Hüfthöhe kommen, deine Hände über den Kopf. Ausatmen, Hände vors Herz und dein linkes Knie geht zur Seite. Finde auch hier wieder deine Variante. Vielleicht ist die linke Fußsohle am rechten Knöchel, am rechten Unterschenkel. Oder du hilfst deinem linken Fuß mit deiner Hand in die Innenseite von deinem rechten Oberschenkel. Findest deine Variante vom Baum. Findest dir wieder einen Fokuspunkt, vielleicht auf Augenhöhe, vielleicht ein bisschen tiefer Richtung Erde. Presst gut deine Handflächen gegeneinander, die Fingerkuppen. Aktivierst Mula Bandha, Wurzelverschluss im Beckenboden für mehr Stabilität. Und wenn du deine Stabilität gefunden hast, dann kannst du deine Blätter, deine Äste nach oben wachsen lassen. Deine Krone ausbreiten. Hier wieder in deinen sich sanft wiegenden Baum kommen. Vielleicht ist es heute auch ein ganz ruhiger Baum. Vielleicht möchtest du auch wieder diese Fäuste machen, diese Kreise mit den Fäusten drehen. Ich finde das für meine Handgelenke immer tatsächlich ganz angenehm. Und es lenkt mich auch so ein bisschen ab von diesem Balance versuchen zu halten im Baum. Atme dabei weiter, ruhig und gleichmäßig. Mit dem nächsten Einatmen lass deine Hände wieder über deinem Kopf zusammenkommen, Handflächen berühren sich. Ausatmen, zieh die Daumen vor dein Herz, bring dein linkes Knie mit dem Einatmen nach vorne. Und dann beug dein Standbein, rechte Ferse auf, linke Ferse auf, rechtes Knie und streck deinen Po nach hinten weg. Mit geradem Rücken lehnst du dich hier so weit nach vorne, wie es heute stimmig für dich ist. In dieser stehenden Taube. Flex den oberen Fuß. Finde deinen Fokuspunkt, bericht dir auch hier. Mit dem nächsten Einatmen richtest du dich langsam und kontrolliert wieder auf. Nimmst dein Knie nochmal auf Hüfthöhe. Ausatmen, streckst mir deine linke Fußsohle entgegen. Einatmen, hebst dein linkes Bein noch ein bisschen höher. Und ausatmen, setzt ab. Lässt die Hände sinken, schüttelst auch hier wieder aus. Und kommst für einen Moment in einen Berg, in dein Tadasana. Roll die Schultern noch einmal zurück. Lass das Steißbein sanft sinken. Vielleicht schließt du kurz die Augen. Und nimm einmal wahr, wie fühlt sich dein Stand hier an? Wie fühlt sich die Verbindung deiner Füße zur Erde jetzt an? Hat sich da etwas verändert zum ersten Mal, als du heute hier so standest? Und nimm dir noch einmal einen Moment, um nachzuspüren, diesem Fokus, dieser Qualität von Gleichgewicht, von Balance. Was bedeutet das für dich in diesem Moment? Aber vielleicht auch in deinem Alltag abseits der Matte. Wunderbar. Atme tief ein. Lösend aus.
Wenn du die Augen geschlossen hattest, blinzel sie wieder auf. Und komm hier einmal an den Anfang deiner Matte. Bring die großen Zehen zueinander. Mit dem Einatmen hebst du die Arme über vorne, hebst dich auf deine Zehenspitzen. Und ausatmen lässt die Hände nach hinten hinter dich kommen, Handflächen zur Erde, beugst die Knie, bleibst gerade im Rücken, ziehst die Schulterblätter zusammen, die Fingerspitzen von dir weg und bleibst hier für einen Moment in unserem Kolibri. Du kannst dir vorstellen, wie so ein kleiner Kolibri, der in der Luft schwirrt, seiner ganzen Bewegung, die sehr schnell ist, trotzdem in Balance bleibt, seine Blüten findet, von denen er gerne trinken möchte. Atme hier noch einmal tief ein. Und ausatmen, bring die Hände vor dein Herz, lass langsam deinen Po Richtung Fersen sinken. Bleib noch auf den Zehenspitzen für einen Moment. Komm hier in einen Zehenstand. Finde deinen Fokuspunkt, dein Drishti auf Augenhöhe. Hände berühren sanft dein Herz, sodass du dein Brustbein da noch einmal ein bisschen wachsen lassen kannst nach oben. Die Schultern sinken. Entspann deinen Kiefer, die Stirn. Und wenn du ganz abenteuerlustig heute bist und etwas testen und ausprobieren möchtest, dann schau mal, was passiert, wenn du die Augen schließt. Wie verändert sich deine Balance dann? Spiel noch für ein paar Atemzüge damit, mit geöffneten oder geschlossenen Augen. Atme ein und ausatmen. Bring einmal die Fingerspitzen hinter dich. Komm von hier auf deinen Po. Finde einen bequemen Sitz deiner Wahl. Schau, dass deine Wirbelsäule dabei gut aufgerichtet ist. Für mich ist es Sukhasana, der Schneidersitz. Vielleicht sitzt du im Fersensitz. Und dann kommen wir von hier auch mit unserem Atem, mit unserer Pranayama-Technik für heute noch einmal in eine Technik zur Ausdehnung und Kontrolle von unserem Atem, von unserem Prana, von unserer Lebenskraft, die beschrieben wird als sehr balancierend, sehr ausgleichend. Das ist die Wechselatmung, eine Variante davon. Heute Anulom Vilom. Wir atmen gleich links ein durch das linke Nasenloch, atmen rechts aus durchs rechte. Ein wieder durchs rechte, aus durchs linke. Und dazu brauchen wir unsere Hand, um abwechselnd die Nasenlöcher zu verschließen. Du brauchst deinen rechten Ringfinger und deinen rechten Daumen. Was du mit Zeigefinger und Mittelfinger von deiner rechten Hand machst, kannst du dir aussuchen. Du kannst die beiden Finger auf den Punkt zwischen deinen Augenbrauen bringen und hast Ringfinger und Daumen frei, um deine Nase zu verschließen, abwechselnd. Oder du bringst deine Hand ins Vishnu Mudra und klappst Zeigefinger und Mittelfinger zur Handinnenfläche ein. Für meine Hand fühlt sich dies besser an, deswegen nutze ich das, aber beides ist gleich gut. Und ich zähle uns da durch. Ich mache uns das Metronom an und du kannst für dich entscheiden nach den ersten paar Runden, ob du den Ein- und Ausatmen verlängern oder verkürzen möchtest, weil es sich für dich dann besser anfühlt. Das Einzige, wozu ich dich einlade, darauf zu achten, ist, dass du Ein- und Ausatmen die gleiche Zählzeit lässt. Also zum Beispiel 4 und 4 Metronom-Zählzeiten oder 5 und 5 oder 3 und 3. Und wir bleiben hier für etwa 3 Minuten. Ich mache uns das Metronom schon mal an. Ich hoffe, du kannst es gut hören. Und dann starte ich auch unseren Timer für die 3 Minuten. Lass die linke Hand entspannt auf deinem Schoß liegen. Vielleicht bringst du Daumen und Zeigefinger zusammen. Bring die rechte Hand so, dass du Ringfinger und Daumen frei hast zum Verschließen deiner Nasenlöcher. Lass die Hand schon mal in die Nähe deiner Nase kommen. Schließ gerne die Augen. Atme nochmal ruhig und gleichmäßig durch beide Nasenlöcher ein. Ruhig und gleichmäßig durch beide Nasenlöcher aus. Verschließ mit dem Daumen dein rechtes Nasenloch. Atme ein links, 2, 3, 4. Verschließ mit dem Ringfinger. Öffne rechts, atme aus rechts. 3,
4. Ein rechts, 2, 3, 4. Aus links, 2, 3, 4. Ein links, aus rechts, ein rechts, aus links, ein links. Mach das in deinem Rhythmus weiter. Gleiche Zählzeit für Ein- und Ausatmen. Entspann nochmal deinen Kiefer, die Stirn, deine Lippen, Bauch- und Beckenboden. Wenn du das nächste Mal links ausatmest, dort wo der Ringfinger ist, dann lass deine rechte Hand in deinen Schoß sinken und atme ruhig und gleichmäßig durch beide Nasenlöcher weiter. Und spür hier nach. Wie fühlt sich das jetzt gerade in deinem System an? Lass deinen Atem ruhig und gleichmäßig kommen und gehen. Wirbelsäule aufrecht, Körpervorderseite weich, Bauch entspannt, Beckenboden weich, Schultern, die deinen Rücken herabgleiten. Lass deinen Kiefer sich entspannen, Zunge im unteren Gaumen ausrollen. Punkt zwischen deinen Augenbrauen darf noch einmal ein wenig schmelzen. Und dann spür diesem Wechselatem, Anulom Vilom und seinen Qualitäten nach. Lass die Praxis nachwirken. Für die nächsten etwa 2 Minuten in Stille, bis dich ein Klang aus dieser kurzen Meditation wieder zurückholt. Und wenn deine Gedanken dabei auf Wanderschaft gehen, was sie vermutlich tun, dann hol sie ganz sanft wieder zurück und bring den Fokus zurück auf deinen Atem, der ruhig und gleichmäßig durch deine Nase fließt, ganz so, wie er von alleine kommt und geht.
Atme tief ein. Nochmal lösend über deinen Mund aus. Und dann lass von hier eine Hand auf deinen Brustkorb, auf dein Herz kommen, die andere darüber. Schenk dir diesen Moment der Dankbarkeit. Dankbarkeit für dich selbst, dass du auf deine Matte gekommen bist heute, dass du dir Zeit für dich genommen hast. Vielleicht auch das ein Akt, um selber wieder mehr Gleichgewicht, mehr Balance in deinem Leben zu schaffen. Ich weiß, dass das für mich immer ist, dass dieses auf meine Matte kommen, ich diesen Gegenpol brauche zu dem viel im Außen sein, in dem Lauten, in dem Turbulenten. Und dann für einen Moment spüre noch einmal nach dieser Qualität von Gleichgewicht, von Balance. Was du dazu vielleicht in dieser kurzen Praxis heute erfahren hast, als Inspiration, als Gedanken auch mit in deinen Alltag nehmen kannst. Und vielleicht ist da auch dieses Gefühl, diese Qualität, dieses Empfinden von Gleichgewicht, vielleicht von Ruhe, von Aktivität, was für dich das Gefühl von Balance in dir selber mehr herstellt. Vielleicht hast du da eine Idee, wie du das auch in deinen Alltag mehr einbinden kannst. Lass das meine Einladung heute an dich sein, dir das, was du dir quasi als kleinen Samen, als Geschenk, als Ernte von dieser Praxis, von der Matte mitnehmen kannst, dies auch mit in deinen Alltag immer wieder dir hervorzuholen, immer wieder dich daran zu erinnern und vielleicht auch zu integrieren und so auch in deinem Alltag das Gefühl von noch ein wenig mehr Gleichgewicht, noch ein wenig mehr in dir in Balance sein zu kreieren. Dann lass uns diese Praxis mit einem tiefen Ein- und Ausatmen beschließen. Atme dafür tief, tief ein durch deine Nase, füll dich noch einmal ganz. Und dann lass lösen den Atem gern mit einem Seufzer durch deinen Mund entweichen. Blinzel sanft deine Augen wieder auf, wenn du soweit bist. Orientiere dich bei dir im Raum. Schau mal, was dir als erstes in deinen Blick fällt. Bei mir ist es eine Tanne vor dem Fenster draußen. Passend heute zu unserem Baum, zu unserem Vrikshasana, wo wir drin waren. Und dann danke ich dir von Herzen, dass du heute dabei warst, dass du mit mir geübt hast. Und ja, ich freue mich riesig, wenn du mir deinen Kommentar unter dem Video dalässt, wie es für dich war, was vielleicht deine Erkenntnis zu Balance, zu Gleichgewicht finden in dir war. Und ebenso, um mich zu unterstützen, super gerne folge meinem Kanal, dann bekommst du auch Benachrichtigungen, wenn wir das nächste Mal gemeinsam live gehen, Dienstagmorgens. Und ja, lass auch super gerne für dieses Video einen Daumen hoch, ein Like da. Ich danke dir. Namaste. Danke, danke, danke. Hab einen wunderbaren Tag.